Wusstest du das? Dein Herz schlägt rund 100.000 Mal am Tag. In einem einzigen Leben pumpt es genug Blut, um mehr als 150.000 Kilometer zurückzulegen. Folgt uns jetzt für mehr. Nächster Fakt. Das Herz besitzt ein eigenes elektrisches System. Selbst außerhalb des Körpers kann es kurzzeitig weiterschlagen, wenn es ausreichend Sauerstoff erhält. Mehr unglaubliche Fakten und ganze Dokus findest du auf Abenteuerwissen.